Tut mir leid. Kennen wir uns etwa? Sie hat Ihnen vor 2 Jahren gesagt, dass sie schwanger sei, richtig? Deshalb sind Sie geblieben. Sie hat gesagt, sie wäre schwanger, und hat dann das Baby verloren. Wer sind Sie? Sie hat gelogen, Adam. Das war erfunden. Sie war nie schwanger. Wer sind Sie? Wieso sagen Sie das? Ist das wirklich wichtig? Ja, ist es. Okay. Lassen Sie mich eine Unbekannte sein. Sie hat einen Bauch. Der war nicht echt. Denken Sie doch mal an diese Zeit zurück. Haben Sie Ihre Frau je nackt gesehen? Also richtig nackt. Der Bauch war nicht echt. Sie wollte keinen Sex und fühlte sich unwohl. Und nach der Fehlgeburt sah es so aus, als wäre die Schwangerschaft von Anfang an problematisch gewesen. Komme. Wenn Sie einen Beweis brauchen, suchen Sie in Ihren Visa-Abrechnungen nach einer Zahlung an Novelty Funzy. Hey, da wäre noch etwas. An Ihrer Stelle würde ich einen Vaterschaftstest machen bei Ihren zwei Jungs. Diese Frau offenbarte mir, dass meine Ehefrau mich seit Jahren belogen hatte. Ich wollte ihr nicht glauben, aber ich musste die Beweise überprüfen. Der Gedanke daran ließ mir keine Ruhe. Als ich nach Hause kam, kontrollierte ich das Bankkonto meiner Frau und tatsächlich war alles genau so, wie diese Frau es beschrieben hatte. Ich konnte nicht glauben, was ich da sah, und rief sofort bei der Bank an, um zu bestätigen, ob das, was auf dem Bildschirm stand, wirklich